Langsam löse dann die Position und komm zum Lagerfeuersitz. Da sind die Füßlein ganz nahe Richtung Gesäß gezogen, den Rücken maximalst gerade und nachher rund ausrichten. Wenn du rund bist, dann entspanne dich. Wenn du gerade sitzt, dann achte natürlich auch auf deine Muskeln. Ausatmen rund, einatmen gerade werden. Spüre deine Wirbeln, die Bandscheiben und die ganzen Rückenmuskeln.